Er saklı ben sizin yalanlarınızla hilelerinizle baş edemedim bu bana dert oldu ama ben de sizin önünüzde oyun çekmedim. Boyun eğmedim. Bu da size dert olsun. stunden nach den grausamen bildern des massakers des fast genozids oder quasi genozids erklärt dass sie an der seite der syrischen übergangsregierung stehen. Dort massakriert werden, werden nicht massakriert, weil sie Assad-Loyalisten sind. Die Aleviten und Aleviten in Syrien sind doch nicht in Aufruhr, weil sie Assad-Loyalisten sind, sondern sie sind deshalb in Aufruhr, dass die europäischen Mächte, die westlichen Mächte, Russland, alle. Syrien beschäftigt hat mit den Entwicklungen seit dem Bürgerkrieg, mit den Entwicklungen seit dem Vielfrontenkrieg, das schon seit Jahren in Syrien andauerte, der weiß sogar, dass die Alawiten und Aleviten in dieser Region noch damals auch vielen Syrern die Tür aufgemacht hat, die Sunniten die Tür aufgemacht hat, die vor dem Bürgerkrieg, die vor den Massakern geflohen sind. Ich bin zwar Europaabgeordnete, aber ich war nicht so überrascht über die Erklärung der Europäischen Union. Wisst ihr warum? Weil die Europäische Union auch über ein Jahr zugeguckt hat, wie ein Genozid an den Palästinensern vonstatten ging von der israelischen Regierung und das auch nicht verurteilt hat. Ich sage, wir, die hier sind, sind gegen jedes Massaker, gegen jeden Genozid, egal ob alle Palästinensern, an den... Auch immer. Liebe Freundinnen und Freunde, Syrien ist und war schon immer ein Vielvölkerstaat. Und jetzt hat der sogenannte Bürgerkrieg, der Vielfrontenkrieg in Syrien aufgehört. Aber was ist die Not der Stunde? Die Not der Stunde für die vom Krieg gebeutelten Völker Syriens ist doch Folgendes, eine demokratische Verfassung, eine Verfassung, die alle Konfessionen, alle ethnischen Minderheiten, alle Menschen mit in diesen Prozess aufnimmt. Syriens und die Völker Syriens sehnen sich doch nicht irgendwie nach Krieg, sie sehnen sich nach Demokratie, nach Gleichheit und nach Frieden. Und die europäischen Staaten, die auch in diesen Krieg immer wieder Waffen geschickt haben, sind in der Pflicht, diesen Prozess zu unterstützen. Liebe Freundinnen und Freunde, wir stehen heute nicht nur hier, um deutlich zum Ausdruck zu bringen, dass wir solidarisch an der Seite unserer Brüder und Schwestern in Syrien sind. Wir stehen heute auch hier, um die Bundesregierung, um die Europäische Union aufzufordern. bir daha haykıralım. Bir daha bu meydanlar inlesin. Bu meydandan bütün dünya buranın sesini bir daha duysun. Kahrolsun faşizm. Kahrolsun emperyalizm. Kahrolsun bu zulme alet olanlar. Kahrolsun bu zulmü destekleyenler. çok kısa bir duyurum. Lütfen miting alanımızın hem sağ hem sol tarafındaki ana yollar boş kalmak zorunda güvenliğimiz için. Bu konuda devamlı uyarı alıyor, alıyoruz. Lütfen değerli canlar, değerli dostlar buna riayet edelim. Bir duyurumuz da İsviçre Alevi Kurulu Yezidler Hazreti Hüseyin'in mücadelesinde Hazreti Hüseyin'in yanında oldu. Ülkemizi düşmanlar işgal ederken Mustafa Kemal'in yanında oldu. Tam bağımsız bir ülke mücadelesi veren Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının yanında oldu. Bizler emperyaliz karşı çıkan insanlarız. Orta kimliklerle izah etmeye çalışıyorlar. Oysa biz biliyoruz ki Büyük Orta Doğu projesi çıktı. 7 Ağustos 2023 tarihinde o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanı Condoleezza Rice The Washington posta bir makale yazar. Der ki biz demokrasi getireceğiz. Senin kandırı rejimine karşıyız. Katilleri canlar bizim canımızdır. Aziz Nesin'e diyorlar ki sen Alevi misin de sen Alevilerin hakkını savunuyorsun. Aziz Nesin de diyor ki ben insanım insanın hakkını savunurum. İnsan olanlara selam olsun. Selam olsun. Avrupa'dan Erdoğan'a da selam olsun.